nicht, was ich fühle. Nur das trübe Lächeln, was sie sehen wollen. Ich verbiege meinen leeren Körper, um ihren Vorstellungen zu entsprechen. Ich möchte immer genau der sein, den Sie in mir sehen. Im Schatten meiner Sehnsucht verliere ich mich ganz. Sag mir, was du willst und ich vergesse mich, ohne Gewicht und Glanz. Ich geb und geb und opfer mich für dich. Doch kehrt nur Leere zurück. Ich bin da für dich. Doch meine Bedürfnisse bleiben klein zurück. Ich frage tausendmal. Doch dein Schweigen füllt den Raum. Ich bin da für dich, doch finde ich keinen Lohn für mich. Ich geb und geb, doch wo ist mein Empfang, mein Glück? Ich bin da für dich, doch wer bin ich, wenn ich mich selbst erstick? Die Angst, dich zu verlieren, bindet mich an deinen Rand. Doch wer bin ich, wenn ich mich selbst verliere, im fremden, unbekannten Land? Ich geb und geb, doch wo ist mein Verlangen, mein Geschick? Ich bin da für dich, doch auch auf mich und mein eigenes Glück. Bin ich unter Menschen? Werde ich gebunden? Bestimmt? Begrenzt? Ich soll, muss und wieder finde ich meinen Takt im monotonen Rhythmus des Seins. Wenn ich mein Leben beschreiben müsste, würde ich es als eine Linie bezeichnen. Eine Linie, welche am Bergfuß meines Lebens beginnt
und in vielen Kurven und Abzügen hinauf auf den Gipfel führt. Und auf dem Gipfel befindet sich der Tod, mein Lebensziel. Ich will aber nicht mein ganzes Leben einen Berg hinaufrennen lassen. Ich möchte neue Dinge erleben, neue Leute kennenlernen und die Natur entdecken. Ich möchte leben. Vielleicht sollte man sein Leben eher als eine Reihe von aneinandergereihten Punkten sehen. Eine Abfolge von Momenten. Wie als würde man tanzen. Ein Leben tanzen. Schön, dass du deinen Takt gefunden hast. Aber meine Frage hast du immer noch nicht beantwortet. Ich glaub's. Das müssen wir selber rauskriegen.